Bald fängt die Winter-RS an, deswegen sind da meine Tipps und Tricks für die Winter-RS. Im Video möchte ich euch so ein bisschen Tipps und Tricks geben bezüglich dem Geld, was bekommt ihr eigentlich alles über von der RS und so ein bisschen allgemeine Themen, die mir die Militärzeit ein bisschen einfacher gemacht haben. Speichert das Video schon gerade ab, wenn ihr jetzt dann gerade in die Winter-RS müsst, oder wenn ihr jemanden kennt, schickt dem doch einfach das Video, damit er das sieht und so ein bisschen sich vorbereiten kann. Winter-RS wird brutal kalt, das kann ich euch jetzt schon sagen. Das Gute bei euch ist, ihr startet kalt und kommt dann irgendwann einmal ins bisschen wärmer rein. Ein grosser Gamechanger bei mir war, dass ich ein Odlo anhatte. Ihr könnt unter der ganzen Ausrüstung vom Militär könnt ihr noch ein Odlo anziehen. Glaub mir, so ein Odlo Warm oder ein Odlo Ultra Warm ist ein brutaler Gamechanger. Jedenfalls empfehle ich euch, auch wenn ihr Socken bekommt vom Militär, was ihr alles noch bekommt vom Militär, kommt nachher gerade noch im Video vor, aber ich würde euch empfehlen, Rohner Socken zu kaufen. Ganz ehrlich, jeder, der das Militär gefragt hat, die können auch in den Kommentaren schauen, Rohner Socken sind Gamechanger. Socken von Rohner würde ich euch den Army Working empfehlen und den Protector Plus, das ist so ein Unterziehsocken, wo ihr unter den Socken würdet anziehen. Ganz einfach, es tut